Okay. Und ganz, ganz da hinten, da wird gegrillt. Vielleicht sehen wir das. Ja, dann gehen wir doch mal hin. Aber nur vom Wasser. Genau. Hier werden wir, wird Fleisch gegrillt. Sehr typisch. Genau. Hier mal das hier. Okay. In anderen Ländern, wie in Australien, da wird sowas gegrillt wie Zucchini oder Käse. In Deutschland. Ganz viel Fleisch. Steak. Oh, Steak. Würstchen. Steak. Und noch ein bisschen, oh, Steak. Steak, okay. Gibt es auch Senf? Senf? Könnte nicht. Gibt es Senf? Dann unter den Kuhn bleiben sie. Gibt's nicht immer ein bisschen Senf? Das ist ja ungewöhnlich. Gibt es nicht immer ein bisschen Senf? Nein. Hast du im Kühlschrank schon geguckt? Da haben wir im Kühlschrank schon geguckt? Vielleicht ist da Senf. Also wir sind nicht typisch deutsch. Ja, wir haben keinen Senf. Also natürlich könnten wir die Nachbarn fragen. In Deutschland kann man schon die Nachbarn fragen, ob die Senf haben. Wahrscheinlich haben die Senf. Genau, wenn man mal keins hat. So, wir gucken kurz in den Kühlschrank. Das hier ist die Laube. Genau. In vielen deutschen Gärten gibt es ein kleines Haus. In dem es eine kleine Küche gibt und manchmal auch ein Fernseher. Ah, hier ist doch der Senf. Natürlich, ja, natürlich. Sind die sehr typisch deutsch. Und noch ein bisschen mehr Steak. Noch mehr Steak, weil wir hatten ja nicht genug Steak. Dann machen wir mehr Steak. Und Würstchen. Cool. Ja, und dann ist es sehr typisch, dass eine Familie, die so einen wunderschönen Garten hat, viel Zeit im Sommer in dem Garten verbringt und deswegen aus dieser Laube, aus einem kleinen Haus, fast ein richtiges Haus macht. Ach so. Ja. Dann wird da teilweise auch übernachtet. Genau. Und, mal gucken. Hier siehst du, wo geschlafen wird. Genau. Ein kleiner Schlafbereich. Falls es im Garten mal auch ganz spät wird, dann braucht man nicht nach Hause zu gehen. Und natürlich Bier. Das ist so typisch. Schade, dass ihr es nicht riechen könnt, denn hier riecht es sehr nach Grillen. Genau. Natürlich nur Steak. Genau, nur Steak. So, Cut. Und bis bald. Ja, bis morgen. Tschüss.